Spätherbst in Venedig von Rainer Maria Rilke, gelesen für LibriVox.org von Rolf Kaiser, Bochum, Deutschland, Januar 2009. Spätherbst in Venedig. Nun treibt die Stadt schon nicht mehr wie ein Köder, der alle aufgetauchten Tage fängt. Die gläsernen Palaste klingen spröder an deinen Blick, und aus den Gärten hängt der Sommer wie ein Haufen Marionetten kopfüber müde umgebracht. Aber vom Grund aus alten Waldskeletten steigt Willen auf, als sollte über Nacht der General des Meeres die Galeeren verdoppeln in dem wachen Arsenal, um schon die nächste Morgenluft zu teeren mit einer Flotte, welche ruderschlagend sich drängt und jäh mit allen Flaggen tagend den großen Wind hat, strahlend und fatal. Ende von Spätherbst in Venedig. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.